Vorhang auf, Sport an und hingeschaut. Denn dein Sportwochenende auf deinem Hauptstadt-Sender wird unter anderem spannend, feuchtfröhlich und episch. Hollywood-reif möchte man meinen und so geht's los. Wer hat Angst vorm weißen Hai? Glaubt man der Nichtschwimmer-Statistik, sind das nicht unerheblich viele Berliner Kids. Um die Scheu vom Wasser zu besiegen, hat sich der Berliner Schwimmverband etwas ganz Besonderes einfallen lassen. Über das Seepferdchen sind die Berliner Nachwuchsschwimmer längst hinaus. Jetzt suchen sie den Meister der Spree-Metropole in ihren Jahrgängen. Und wenn zum Schwimmen noch ein Ball dazu kommt, ist man bei den Wasserfreunden oder bei der SG Neukölln. Die ruft nämlich zum Berli-Ballcup. Easy Rider, Jewish Rider. Richtig gehört, denn vor den European Maccabi Games diesen rund ein Dutzend Biker quer durch Europa back to Berlin. Für Wasserratten, für Filmfans, für dich. Dein Sportwochenende und darüber hinaus hauptstartsport.tv. Klick rein.